Hi-ho und willkommen zurück, meine lieben Rollenspiel- und Zwergenfreunde, zu Pillars of Eternity 2 Deadfire. Ja, in der letzten Folge sind wir in Fort Todeslicht, beziehungsweise in der letzten Aufnahmesession, wir sind jetzt schon ein bisschen eine Weile in Fort Todeslicht angekommen. Die Karte vom Todesfeuer-Archipel, die sagt mir gerade sehr viel, dadurch, dass nichts angezeigt wird. Ja. Also ja, wir sind hier irgendwo im Fort Todeslicht. Mini-Insel. Wenn ich mir ansehe, was wir hier noch alles zu erkunden haben. Ja, das Spiel könnte noch eine Weile dauern. Gut. Also wie gesagt, wir sind im Fort Todeslicht angekommen. Haben es sogar schon geschafft, die Schmiede zu infiltrieren. Hab dann aber gemerkt, dass wir erst einmal uns innerhalb des Forts umsehen könnten. Hi und willkommen. Da ist ein Buccaneer. Also ein. Sowas ähnliches wie ein Kanonier. Ich weiß nicht genau, wie man Buccaneer definiert gerade. Oder was? Ein anderes Wort für Freibeuter. Todeslichthorn. Zurzeit nicht nutzbar, nehmen wir es mal mit. Mannschaftsdienstpläne, Fahndungsplakate und verschiedene Kartenhänger an dieser Hinweistafel. Die Mannschaft von Grimmiger hat Derog schon seit Wochen überfällig. Vielleicht hat der fliegende Henker sie erwischt. Damn me, the cops run dry. Was bist du denn zur Hölle? Bist du ein Xaurib? Nee, bist du nicht. Sahst du mit dem Hut so aus wie einer. Du bist ein Elf, würde ich mal tippen. Bleichelf. Kann nicht behaupten, deine Besatzung zu kennen. Musst du auch nicht. Irgendein Gesöff und Dietriche nehmen wir gern mit. Ratten huschen zwischen den weggeworfenen Fässern Grog hin und her. Sogar im Klavier ist was versteckt. Der Shemro ist fein gearbeitet, detailverliebt und aufwendig verziert, doch die Tassen sind ziemlich abgenutzt. Nö. Benwets Waffe. You're welcome to enjoy the court's offerings, and that's all. Eat, gamble, fall on your face drunk, but don't go snooping for trouble. Ja, du darfst das Programm im Hof genießen, das ist alles. Friss, Spiel, Fall, betrunken auf die Fresse, aber schnüffel dich herum oder mach Ärger. Ja, wie wir von hier aus in die Schmiede zurückkommen, keine Ahnung. Reden wir erstmal mit Ciri. Bei deinem Herannahen weiten sich die Augen der Orleanerin zuerst, bevor sie sich zu einem Schlitz verengen. Kurz ballen sie ihre Hände sich zu Fäusten, bevor sie auf die Hüften stützt. Mit einer raschen Puffbewegung wirft sie ihr grünes Seetanghaar über die Schulter. Look who finally washed back up ashore. Nun sieh mal einer an, wen es da endlich wieder an Land getragen hat. Die Schärfe ihrer Worte steht der ihrer Zähne in nichts nach. Sie warf ihn zuckt zusammen. Ahoy there, Ciri. Miss me? Ahoy, Ciri, hast du mich vermisst, armer Seraphim? Did I miss you? Oje. Ob ich dich vermisst habe, sie knurrt tief und lange. Like a fish misses water, you gutless bastard. For the first few weeks anyhow. Till it turned to confusion and worry. You said you'd write every night, didn't you? Then where were the birds or the boats with your poems and pages? Na, das klingt ja schon mal sehr vielversprechend. So sehr wie ein Fisch das Wasser vermisst, du feiger Mistkerl. Wenigstens die ersten Wochen lang, bis sich das in Verwirrung und Sorge verwandelt hat. Hast du mir nicht versprochen, mir jeden Abend zu schreiben? Wo waren sie, die ganzen Vögel oder Boote mit all deinen Gedichten und Briefen? Ciri, sweet honeyheart, I scribbled you missives day and night. Declarations of passion, sonnets and songs. Were on account of me being at sea, I never had the opportunity to post them. Ciri, süß Honigherz.
Ich schrieb dir Tag und Nacht leidenschaftliche Liebesgeständnisse, Sonetten und Lieder. Leider war ich auf See und hatte daher keine Gelegenheit, sie abzuschicken. Ich hoffe, er hat sie jetzt dabei, wenn sie sie gleich sehen will. Oh, I'm certain. I'm certain I should believe every word of that blarney. About as certain as I am that you're a snake-tongued philanderer, worth little more than a tug in the rug. Oh, na klar, ich bin sicher, dass ich jedes Wort dieser Schmeichelei glauben kann. So sicher, wie ich weiß, dass du ein schlankzüngiger Schürzenjäger bist, der weniger wert ist als ein Fleck im Teppich. I plundered you up a pair of fine, very fine, snakeskin boots, with that tooling you like round the cuffs and all. But the gentleman sprung a leak, and they ended up thoroughly sodden. Ich hatte für dich ein sehr hübsches Paar Schlangenlederstiefel erbeutet. Mit diesen Verzierungen um die Schäfte, die du so gern magst. Aber dieser Gentleman war ein wenig undicht und am Ende waren sie völlig durchgeweicht. Sie schnaubt. Er blickt dich mit einem Schulterzucken an. Okay. Tell her, Cap. Sag's ihr, Captain. Ich halte mich da raus. Lügen, es waren sehr hübsche Stiefel. Es tut mir leid, Siri, dass Seraphine so lange auf See... Dass ich Seraphine so lange auf See festgehalten habe. Ich bin der Captain, also trage letztendlich ich die Verantwortung dafür. Wie man sich bettet, so liegt man Seraphine. Nehmen wir mal die drei. Are you meaning to tell me that you've not dropped anchor at Fort Deadlight in the last 8 months? Willst du sagen, dass du in den letzten 8 Monaten im Fort Todes dich geankert hast? Sie verzieht ihre pelzige Augenbraue, als sie dich mustert. Well, come to have a look at you. Can't say I've ever seen you before. Wenn ich mir dich so ansehe, kann ich nicht behaupten, dass ich dich schon mal gesehen habe. This your captain then now? What happened to Ferrante? Das hier ist jetzt dein Captain. Was ist mit Ferrante passiert? Sie richtet ihre Aufmerksamkeit wieder auf Seraphine. Ferrante still be sailing the seas, right? Is the rain in twice as frigid? Just gave me a bit of furlough to engage myself in more personal pursuits. Such as an emerald-haired lass who ain't never once left my thoughts. Ferrante besegelt noch immer die Meere, quicklebendig und gnadenlos, gab mir nur ein bisschen Heimaturlaub, um mich persönlicheren Angelegenheiten zu widmen. Wie etwa einem Mehl mit smaragdgrünem Haar, das mir nicht einen Tag aus dem Kopf gegangen ist. Ein warmes Lächeln erblüht auf Siris Lippen, bevor sie dieses mit einem finsteren Gesichtsausdruck zum Ersticken bringt. Now don't go thinking I've forgiven you a lick, Seraphine. I know you didn't come here looking for me, because if you had, you'd have come with a bottle and without your sodding captain. Es glaubt mal nicht, dass ich dir nur eine Spur bei vergeben hätte, Seraphine. Ich weiß, dass du nicht wegen mir hergekommen bist. Denn sonst wärst du mit einer Buddel und ohne deinen verdammten Captain hergekommen. Sie zeigt mit ihren Fingern auf dich. Oh, you ain't wrong, lass. Wish it weren't true, but it is. Du legst dich falsch, Mädel. Ich wünschte, es wäre anders, aber es ist so. Er seufzt. Now, why don't you be telling me what you want, so I can be shot of you for good? Warum sagst du mir nicht einfach, was du willst, damit ich dich endlich ein für alle Mal los bin. Seraphine nickt. Aye, lass. The captain's got an ask or two about Deadlight. But first, I need to know. You remember Amaro? Sail with me on a sorcerer. So ist es, Mädchen. Der Captain hat ein oder zwei Fragen über Fort Todessicht, aber ich muss erst mal eins wissen. Erinnerst du dich an Remaro, der mit mir auf der Zauberer gesegelt ist? Aye, I remember Remaro. You think I gone wet in the head or something? Your words have always been as flowery for him as they were for me. Ah, ja, klar erinnere ich mich an Remaro. Glaubst du etwa, ich habe Wasser im Hirn? Oder was? Deine Worte für ihn waren schon immer so schmeichelhaft wie für mich. Seraphine klatscht einmal und grinst. It weren't so long ago he shipped out. Come to think on it. Wenn ich so darüber nachdenke, ist er vor gar nicht so langer Zeit ausgelaufen. Weißt du, wo er ihn ist? Wo hat Remaro übernachtet? Warum war er hier im Vor? Wir sind nicht wegen Remaro hier. Ich habe wichtigere Fragen. Warum war er hier im Vor? Whale tells you, let me know. Rumor were he went mutinous. Wenn Whale dir das steckt, lass es mich wissen. Das heißt, er habe gemeutert. Zorn flammt hinter deinen Augen auf und dein Blut beginnt zu kochen. Meins? Oh, sideways pickle or shit and half. Ich glaube, ich drehe ein Pferd. Seraphine rammt seine Faust in die nächste Wand. Siri zuckt zusammen. Wait till I find a whale fuck mother spreading this rancid shit. Teach them the very meaning of keelhaul, I will. Warte nur, bis ich diese Walficker gefunden habe, die diese widerliche Scheiße verbreiten. Denen zeige ich, was keelhaulen heißt. Don't know the truth of it myself. I have been Remaro himself started the rumors. Gave him his privacy, certain. Even here, mutineers make no friends.
Weiß selbst nicht, ob da was dran ist. Vielleicht hat am Ende Remaro selbst die Gerüchte in die Welt gesetzt. Hat bewirkt, dass die anderen sich von ihm ferngehalten haben. Selbst hier machen sich Meuterer keine Freunde. Und wo hat er übernachtet? Hard to starboard through the back door there. Then straight on to the end of the hall. Hart Steuerbord durch die Hintertür da, dann geradeaus weiter bis zum Ende der Halle. Sie deutet zum nördlichen Ausgang des Raums. Don't think nobody's claimed his quarters since. Might be worth it to eat a poke around. Glaub nicht, dass irgendjemand sein Quartier seitdem für sich beansprucht hat. Könnte sich für dich lohnen, dich da drin ein bisschen umzugucken. Give my thanks, lass. Truly. And many more besides. Du hast mein Dank, Mädchen, wirklich, und noch viel mehr. Er verneigt sich tief, dass sein geflochtener Bart den Boden berührt. I'll keep it in your pantaloons, you randy swab. You have any other questions, Captain? Happy to oblige the person hauling this blue bastard away from Fort Deadlight. Komm, behalt die Hosen an, du notgeiler Seemann. Hattest du noch andere Fragen, Captain? Ist mir eine Freude, demjenigen zu Diensten zu sein, der diesen blauen Bastard vom Fort Todeslicht wegbringt? Wer ist eigentlich dieser Remaro, nach dem Seraphim sucht? Ja, verdreht die Augen und verschränkt die Arme. You don't know. That's so. I'm thinking it's not my place to tell you. Das weißt du nicht? Dann wirst du das von mir auch nicht erfahren. Ja, ich muss wissen, auf was sich meine Mannschaft mit Seraphim einlässt. Ich verstehe deine Zurückhaltung, aber falls Seraphim sich oder meine Mannschaft in Gefahr bringt, muss ich das wissen. Meinetwegen. On to calmer waters, then. Also auf in ruhigere Gewässer. Was ist something else she wanted? War da nicht noch etwas, das du wolltest? Ja, wir sind auf der Suche nach Benwith. What the fuck? What brought you to Fort Deadlight? I hope you're looking to rough him round a bit. Maybe dangle him over the bulwarks. Der verfluchte Penner, was dich nach Fort Todeslicht gebracht hat? Ich hoffe, dir wirst du auch nicht die Fresse polieren, die vielleicht ein bisschen von der Reling baumeln lassen. Ja, was hat Benwith getan, um dich so in Rage zu bringen? Fangen wir erst mal das. Bastard were playing the keys not five nights ago. I joined in and may not even setting out a pail for coin, neither. He stops and tells the whole room that me voice were more harpy than siren. Of course that sets everyone to laughing. Der Bastard hat vor nicht mal 5 Tagen hier in die Tasten gehauen. Ich hab mitgemacht und nicht mal einen Becher für Münzen aufgestellt. Er hat zu spielen aufgehört und in den Raum gerufen, dass meine Stimme mehr einer Harpie als wie einer Sirene gleicht. Da haben sie natürlich alle losgelacht. Sie verschränkt mit finsterem Blick die Arme und zieht die Schultern hoch. Wo können wir ihn finden? Benwith blows into Deadlight. He mostly stays locked up in his quarters. A few whores in his bunk and a whole mess of muscle outside his berth. Benwith taucht aus heiterem Himmel im Vortodeslicht auf. Die meiste Zeit verbringt er in seinem Quartier mit ein paar Nutten in seiner Koje und ein paar Muskelmännern davor. He's so protected, you'd think he'd got flawless diamonds betwixt his legs. Instead of the pair of sweat, wet, rotten figs he's got. Er wird so gut bewacht, dass man glauben könnte, er hätte Diamanten zwischen den Beinen, anstatt den verschwitzten, verschrumpelten Pflaumen, die da baumeln. Suppose the price of being a first-class arse like Benwith is living in fear of someone slitting your gizzard. Wahrscheinlich ist das der Preis dafür, wenn ein Arschloch ersten Rang ist wie Benwith. Die ständige Angst, dass einer einem die Gurgel ausschlitzt. Sie schnaubt. Was heißt sie, die Tasten gehauen? Aye, that half-mast sack of soiled linens can't leave alone a chance to show off his talent at the harpsichord. He's got chops, I can't fault him that. But no manners to speak of. Aye, dieser halbe Sack dreckiger Leinen lässt keine Gelegenheit aus, um sein Talent am Cembalo zu beweisen. Er hat schon drauf, das muss ich ihm lassen, aber nicht die Spur von Manieren. Sie schnaubt. Und wann spielt er das? You think this be some big city cabaret type establishment? There's no schedule, mate. Benwith comes down when the party's loud enough to shake his sheets harder than the oars he keeps up there. Also das hier für eine Art Großstadtkabarett? Es gibt kein fixes Programm, Kumpel. Benwith kommt runter, wenn die Feier so laut ist, dass sie sein Bett stärker durchschüttelt als die Nutten, die er sich da oben hält. Ja, wer muss sich über Benwith nicht wissen? Hey Kumpel, wie du willst. Ja, wir haben hier Seraphins, ein Zauberer, der Gentleman? Ja, hilft Seraphin, Informationen zu sammeln. Seraphim will, dass ich ihm helfe, einen alten Piraten aus Ramiro aufzuspüren. Seraphim glaubt nicht, dass Ramiro ein Pirat, der von dem Prinzipien wegen Meuterei gejagt wird, den ihr zu Last gelegten Verrat hätte begehen können.
Er bat mich darum, ihm vor Todesliegen nach Hinweisen auf Ramiros aktuellen Aufenthaltsort zu suchen. Sibiril behauptet, dass Ramiro vor Todesliegen verlassen hatte. Während seines Aufenthalts hier hatte er ein Zimmer am Ende des Gangs rechts bezogen. Also ja, so wie ich das sehe, ist das dann nur diese Tür hier, durch die ich nicht durchkomme.